Mensch, ich habe gedacht der Schnee ist jetzt Geschichte. Das fängt schon wieder an. Da hinten sind glaube ich welche, die wieder einen Blick hat. Das komische ist, wenn hier alles weiß ist und Schnee, dann will er überall hinrennen. Was er im Sommer eigentlich nicht macht, macht er wenn Schnee liegt. Ich weiß nicht woran das liegt. Zum einen riecht er besser, habe ich so das Gefühl. Nimmt er mehr wahr, aber zum anderen ist er irgendwie neugieriger. Keine Ahnung woran das liegt.